Am Abend des 30. Mai 1980 fand vor dem Opernhaus Zürich eine Demonstration statt. Nachdem 30 Polizisten in Kampfmontur aus dem Opernhaus stürmten, um die Demonstration aufzulösen, kommt es zu ersten Scharmützeln. Am gleichen Tag startete Bob Marley in Zürich seine Uprising Tour. Als Bob Marley am Ende die letzten Töne von Get Up Stand Up singt, kommt an den Zürcher Tramhaltestellen die Durchsage, der Verkehr sei am Bellevue wegen Unruhen beim Opernhaus unterbrochen. Tausende Konzertbesucher, die noch Bob Marleys Aufforderung zum Widerstand in den Ohren haben, ziehen in die Innenstadt und beteiligen sich spontan an den Opernhauskrawallen. Zwischen Polizei, Demonstranten und Passanten kommt es zu brutalen Auseinandersetzungen mit Tränengas und Gummischrot. Der Opernhauskrawall bildete den Auftakt einer 2 Jahre andauernden Phase.